Und ihr singt, das war ja über Deutschland. Ja, es war ja über Deutschland. Ja, es war ja über Deutschland. Ja, es war ja über Deutschland. Freestyler, Freestyler. Komm, sag was du über mich so, Alter. Du bist nicht Snoop, Puck oder Dre. Tu nicht, als ob du den Blot liebst. Dicker, höchstens werden du einer scheiß Putzfrau den Lappen klaust, bist du Mordbeat. Egal, ob du mit sieben oder acht Schwuchteln anreißt, hier kannst du kein Ficken, indem du ein paar Lachmuskeln angreifst. Wir machen doch mal ein paar, oder? Es ist kein Ding, dir ein paar Zähne mit deinem Schlag rauszubrechen, dass du höchstens den Beatbox-Battle gewinnst, beim Versuch, deinen Namen auszusprenzen. Und du willst Lungen betteln, du dummen Schwätzer. Da stand wohl, ich will zerstört werden auf deinem Wunschzettel. Mich zu battlen ist immer noch kein Pappenspiel. Der letzte Gegner ist jetzt so am Arsch, dass er in der Klasse mit der eigenen Kacke spielt. Und auch wenn ich nach diesem Leipzig in die Hölle komm, nach diesem Battle bin ich so befriedigt wie ein Österreicher, der nach drei Stunden aus dem Keller kommt. Es gibt nur drei Fakten. Erstens. Du bist wack. Zweitens. Ich hab den längeren. Drittens. Nur weil du vor dem Battle-Kotzen warst, bist du noch nicht Eminem. War super. Ein bisschen aus dem Rudel gelaufen. Ich hab das nicht so ganz unter Kontrolle, aber scheiß was drauf. Es war Entertainment. Yeah.